ว้าวพิมพ์
Wer hat einen Vogel auf dem Kopf? Auf dem Korb. Ach, auf dem Korb? Vogel. Ja, das ist ja mal interessant. Ja, einen Vogel habe ich auch. Ja, ich mag ungern fremde Menschen filmen, Ich war bei der Frau. aber ich schau mal, ob wir den Vogel reinkriegen. Ja, tatsächlich, die hat einen Papagei dabei. Oder sowas. Ein Flatterdings. Für Gudrun. Extra für unsere Gudrun ein Spezialflatterdings. Ja, wie cool ist das denn? Der Papagei fährt Fahrrad. Ich lach mir den Arsch ab. Ist das geil? Hä? Ja, Wahnsinn. Also du erlebst Sachen, die hast du vorher noch nicht erlebt. Also herrlich.
So Leute, das war's dann für heute. Wie gesagt, ich hätte gerne noch einen zweiten Teil gemacht heute ab 15:30 Uhr, aber aufgrund der Wetterlage heute, das ist so